Herzlich Willkommen zu meiner Montagsmotivation. Der Sommer, der steht ja wie keine andere Jahreszeit im Zeichen des Lichts. Die Natur, die streckt sich der Sonne entgegen und zeigt sich in ihrer ganzen Kraft und Schönheit. Sie zweifelt nicht, sie vergleicht nicht, sondern weilt strahlend im Augenblick. Also auch eine Aufforderung an uns, das Leben im Hier und Jetzt zu feiern und diese wundervolle Welt mitzugestalten, indem wir uns zeigen. Eine Aufforderung, uns Tag für Tag etwas mehr als das einzigartige Wesen, das wir sind, anzuerkennen und zu lieben. An manchen Tagen fällt das schwer. In jenen Momenten, in denen wir eine Handlung bereuen, unsere Leistung bemängeln oder mit unserem Bauch, den Narben und Falten hadern, die eigene Unvollkommenheit zu bejahen und unser Straucheln liebevoll anzunehmen, wird zur lebenslangen Übung. Getragen von dem Wissen, dass diese trüben Momente uns die Möglichkeit bieten zu wachsen. Genauso wie der Regen in der Natur Wachstum ermöglicht. Wir dürfen es immer wieder neu versuchen. Uns darin versuchen, uns wertzuschätzen und die Zeichen der Zeit auf unserem Körper als Merkmale willkommen zu heißen, dass wir leben. Das Leben selbst hat sie aufgemalt. Denn dieses Kunstwerk, dein Leben, es gehört dir. Koste es aus, lass es dir nicht entgehen. Es wurde dir geschenkt, um die mannigfaltigen Möglichkeiten des Seins zu erfahren und dich auszuprobieren. Um dich zu irren, zu stolpern und immer wieder von Neuem aufzustehen und deinen eigenen authentischen Weg weiterzugehen. Verstecke dich nicht länger. Höre auf, dich klein zu machen. Erinnere dich an deine Großartigkeit. Du bist dazu geboren worden, um zu leuchten. Nimm dir vor, dein Leben ganz zu leben und dich in deiner wunderschönen Einzigartigkeit zu zeigen. Du bist es wert.